Yo, was geht ab? Willkommen zu einem weiteren Video von mir. Und zwar wollte ich nur kurz euch eine kleine Hörprobe gönnen lassen. Und zwar war das in der EP, ja, beziehungsweise Bonus-Song vom Album Mythos, glaube ich. Auf jeden Fall von Kapi und Samra. Tekiyas oder so heißt der Song. Feier ich. Ist so ein bisschen so ein Sommer-Song. Also ich feiere das Lied irgendwie. Ich werde euch auf jeden Fall ein bisschen reinhören lassen. Und nun eine kleine Hörprobe. Wie gesagt, ich feiere den Song. Oh, sorry. Ups. Also, ja, feiere ich auf jeden Fall. Es war wie gesagt schon ein kurzes Video, den Bonus-Song vom Album Mythos. Feiere ich übertrieben. Wie gesagt, das gibt es ja nicht auf YouTube oder so zu hören. Deswegen wollte ich euch mal zeigen, dass es den geilen Song gibt. Ich kann euch ja natürlich nicht zu viel davon zeigen, wie gesagt. Aber feiere ich auf jeden Fall. Übertrieben. Am Ende kommt noch ein Part von Samra, glaube ich. Also, übertrieben geiler Song, wie gesagt. Diesen Freitag, beziehungsweise diesen Donnerstag waren auch geile Leaks am Start. Portofino streamt das Ganze auf Spotify. Und ja, da würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video. Peace. Peace. Peace.